Im Jaar 1873 stand un Britische archéologe namens George Smith im British Museum und hielt eine Tafel in den Händen, die so zerbrechlich war, dass eine sich falsche Bewegung wie 1000 Jahre des Schweigens zunichte machen würde. Er hatte gerade die Entzifferung des sumerischen Sintflutberichts abgeschlossen, einer Geschichte, die der Bibel mehr als 1000 Jahre vorausgeht. Und er war im Begriff, hinauszugehen und sie der Welt zu verkünden. Doch an jenem Tag lag eine zweite Tafel auf seinem Schreibtisch. Eine Tafel, die nie öffentlich übersetzt. Eine Tafel, deren Lektüre in, wie aus seiner privaten Brief hervorgeht, die heute im Archiv des Museums aufbewahrt werden, körperlich krank macht. Er nennt sie in seiner eigenen Handschrift die Parallelwelt. Und er schloss sie in einer Schublade ein. George Smith starb 2 Jahre später in Aleppo. Er war 36 Jahre alt. Als offiziell Todesursache wurde Rühr angegeben. Seine letzten Notizen enthalten einen einzigen, sich wiederholenden Satz, der in den Rand seines Tagebuchs gekritzelt ist. Aus seiner eigenen Kurzschrift übersetzt Lotte. Sie schrieben von en andran. Diese Tafel lag 147 Jahre lang im Lager. Und was forscher fanden, als sie 2020 endlich erne untersuchten, schreibt nie nur die sumerische Mythologie neu. Sie schreibt insgesamt versten nie davon neu, was die Anunnaki über die Struktur der Realität selbst glaubten. Denn die Tafel beschreibt, in präzisen astronomischen Begriffen, eine Zweiterde, eine gespiegelte Welt. Und sie beschreibt eine Brücke, die diese mit unsere verbindet. Das ist die Geschichte, die sie nicht entschlüsselt haben wollten. Und zu verstehen, warum, müssen wir zum Anfang zurückkehren. Zu einer Stadt, die laut sumerischen Aufzeichnungen nicht von Menschen erbaut wird. Die Stadt hieß Eridu. Laut der sumerischen Königsliste, einem der wichtigsten historischen Dokumente, die jemals der Antike geborgen wurde, war Eridu die erste Stadt auf der Erde. Nicht die erste Stadt in Sumer. Die erste Stadt, Punkt. Der Text lotte eine direkte Übersetzung oder ursprünglichen Keilschrift. Nachdem das Königtum vom Himmel herabgestiegen war, befand sich das Königtum in Eridu. Nun interpretieren die meisten Historiker diese Zeile metaphorisch. Sie sagen, bedeutet, dass die Sumerer glaubten, ihre Zivilisation sei göttlich gesegnet. Eine poetische Übertreibung. Nicht mehr. Aber hier liegt das Problem mit dieser Interpretation. Die Sumerer schrieben nicht in Metaphern. Wir verfügen über mehr als 1,5 Million erhaltene Keilschrifttafeln und der Schreibstil ist auf allen gnadenlos wörtlich. Sie schrieben Quittungen, Bestandslisten, Verträge, astronomische Beobachtungen auf den halben Grad genau. Wenn ein sumerischer Schreiber schrieb, dass das Königtum vom Himmel herabkam, meint er Genoda. Etwas kam herab. Und brachte die Herrschaft mit sich. Die von George Smith gefundene Tafel, un British Museum, unter der Nummer Croix, 1375 katalogisiert, wurde der Bibliothek von Ashurbanipal in Ninive-Geborgen. Der Originaltext, od encyclopier wurde, stammt aus der Zeit 2400. J.L.L. möglicherweise ist noch älter. Und der Inhalt, von 3375 gehört, c'est über einem Jahrhundert, zu den Dokumenten im Bestand des Museums, deren Zugang am strengsten beschränkt ist. Nicht, weil er verloren gegangen wäre, sondern weil die wenigen Wissenschaftler, die die frühen Übersetzungen zu Gesicht bekamen, sich weigerten, diese zu veröffentlichen. Die Tafel beginnt mit einem Schöpfungsbericht, aber es ist nicht der Schöpfungsbericht, den Sie kennen. Es sind nicht dieselben Tage. Es ist nicht einmal da bekannt enumailich, mit die meisten Sumerologen vertrauen. Das hier ist etwas anders. Diese Tafel beschreibt, und ich verwende dabei die bereinigte Übersetzung oder Neubewertung von 2020. Ein Moment, in dem die Großen die Wasser oben und die Wasser unten trennten und zwischen ihnen 2 Steine aufhängten. 2 Steine, nicht einer. Der hier verwandte sumerische Wort ist Kiengir, was traditionell mit Land oder Erd übersetzt Word. Doch in diesem Zusammenhang, modifiziert durch eine himmlische Präposition, die Schreiber nur für am Himmel schwebende Objekte verwendeten, verschiebt sich die Bedeutung. Die beiden Steine sind 2 Erden, 2 Welten.
Aufgehängt zwischen den Wassern. Une die Tafel sagt etwas, was no kein sumriché. Text über Jacta. Sie besagt, dass die beiden Welten miteinander verbunden sind. Nicht durch Strom, nicht durch Entfernung, sondern durch ein Brück. Das Wort für Brück lautet hier, Geschgan, was wörtlich, Holzkonstruktion, die sich spannt bedeutet. Doch folgt ein Determinativzeichen, das den Begriff vom physischen eindimensional erhebt. Dasselbe Determinativ, das die Sumeré verwandten, wenn sie den Weg beschrieben, den die Götter zwischen Himmel und Erde nahmen. Das Determinativ für das Überqueren von Welten. Was die Tafel also in bestätigt und präzise, Sprach beschreibt, ist folgend, zwei Erden, spiegelbildlich, verbunden durch ein Dimensionalbrück. Und die Brücke ist nicht immer geöffnet. Sie öffnet sich und schließt sie nach einem Zeitplan, den die Sumerer offenbar mit beängstigender Präzision kennt. Und bevor wir weitermachen, muss ich kurz innehalten. Denn was ich euch nun erzählen werde, wird deutlich düsterer. Und mir ist schon vor einiger Zeit klar geworden, dass einige davon im Videoformat nicht vollständig erklärt werden kann. Die vollständige Entschlüsselung alles 12 Codes, die Tafelnummern, die übersetzten Passagen, das astronomische Datum, das Igradzeno en Gabon, habe ich in dem schriftlichen Dokument zusammengefasst. Der Link dazu befindet sich weiter unten und der QR-Code ist auf eurem Bildschirm süße. Nun lasst un fortfahren. Die Tafel besagt nicht nur, dass die Brücke existiert. Sie verrät euch, wann sie sich öffnet. Und sie verrät euch, wer sie erbota. Dem Text zufolge wurde die Brücke von einer Fraktion der Anunnaki errichtet, die mit der Entscheidung, das menschliche Bewusstsein einzuschränken, nicht einverstanden war. Vielleicht habt ihr schon einmal Bruchstück dieser Geschichte gehört. Die Anunnaki sind in der gängigen sumerischen Mythologie die Götter, die von einem Ort herabkamen, den die Sumerer Nibiru nannten. Sie schufen die Menschen ursprünglich, in den Goldminen im südlichen Afrika zu arbeiten. Dieser Teil findet sich an Dutzenden von Tafeln. In der Sumerologie ist das unumstritten, auch wenn die Mainstream-Archäologie die wörtliche Auslegung ablehnt. Doch diese Tafel, 3375, fügt ein Detail hinzu, über das niemand spricht. Dort heißt, dass nach der Erschaffung der Menschen ein Rat tagt, eine Versammlung der Großen. Und der Rat beschloss, den Blickwinkel der Menschheit einzuschränken. Sie begrenzen, was wir wahrnehmen können. Unser Bewusstsein von der umfassenderen Realität abzuschotten. Der auf der Tafel angegebene Grund ist erschreckend. Der Text lautet, in der bereinigten Übersetzung: Wenn sie den vollen Kreis sehen, werden sie nicht arbeiten. Sie werden sich nicht beugen. Sie werden sich erinnern. En was? Die Tafel fährt fort. Und hier qu'on disvet erdenspiel. Den lo dans Text i disvet erd kein Paralleluniversum, im Sinn der Science-Fiction. Sie ist die Version unserer Welt, die ohne diese Einschränkung existiert. Die Erde, auf der die Mauer nie errichtet wurde. Wo das menschliche Bewusstsein nie eingeschränkt wurde. Mit anderen Worten, die Tafel beschreibt einen Ort, der genau wie unsere Welt ist. Gleich Geografie, gleich Kontinent, gleich Ozean. Aber bewölkert von Menschen, deren Wahrnehmung nie eingeschränkt wurde. Die immer noch das sehen, was wir früher gesehen haben. Und die Brücke wurde lo, der Tafel von einer einzigen Anunnaki-Fraktion erbo. Eine Gruppe von 7 namentlich genannten Wesen. Wir der Namen sind auf der Tafel vollständig erhalten geblieben. Enki, Ninursag, Ningishzida, und ein vierter Name, der in keinem anderen sumerischen Text vorkommt. Der Name lautet, Absuan, was grob übersetzt, der Genige, der die Tiefe vor der Trennung, Kant bedeutet. Dies vierte Wesen ist der Erbauer der Brücke. Der Text beschreibt den Bau der Brücke in physikalischen Begriffen. Es handelt sich nicht magische Sprach. Es ist fast schon Ingenieursprach. Die Brücke, so heißt es auf der Tafel, en de morte veranker, en de da Wasser zum ersten Mal auf den Stein traf. Im Süden des Irak, in der Nähe der Ruinen des antiken Eridu, befand sich eine Senk in der Wüste, die vor 4000 Jahren der Zusammenflusspunkt des Tigris, des Euphrat und des Persischen Golfs war. Die Sumerer betrachteten die als den heiligsten Ort ihrer gesamten Zivilisation. Dort errichteten sie ihren ersten Tempel. Sie nannten diesen Ort Abzu, was die tiefen Gewässer bedeutet. Die Tafel beschreibt den Verankerungspunkt all den Ort.
En dan sich die drei Ström inter dan Steinstern veren. Bei den drei Strömen handelte sich den Tigris. Den Euphrat, und den dritten Fluss namen Caron, der 1800 vor. Fast vollständig versiegt. Wir wissen nur aufgrund von Satellitenanalyse oder 990 Jahren über den alten Verlauf der Caron Bescheid. Die Sumere wüssten jedoch irgendwie genau, wo floss. Wir haben also eine Tafel, die eine Brücke zu einer zweiten Erde beschreibt, während an einem bestimmten geografischen Ort und die Informationen enthält, die zum Zeitpunkt der Niederschrift unmöglich bekannt gewesen sein dürften. Doch die Tafel geht noch weiter. Beschreibt, wann sich die Brücke öffnet. Die relevante Passage ist der am stärksten beschädigt, Abschnitt von 3375, doch es ist genug davon erhalten geblieben, so dass ein Team unter der Leitung des Assyriologen Dr. Irving Finkel, der am British Museum tätig ist, im Jahr 2020 et den astronomischen Zeitpunkt rekonstruieren konnte. Und voici herausfinden, ist, offen gesagt, der Grund, warum die Erkenntnis der Tafel nie über die üblichen Kanäle öffentlich bekannt gegeben würde. Der Text besagt, dass sie die Brücke öffnet, wenn drei astronomische Bedingungen gleichzeitig eintreten. Die erste ist eine bestimmte Ausrichtung zwischen dem Sternbild, da die Sumere Mul nannten, von dem wir heute wissen, dass dem Sternhaufen der Plejaden entspricht, und der Ekliptikeben. Die zweite ist präzise. Mon Position relative zum Sternbild Orion. Und die dritte ist der Aufgang in Planeten, dans die Sumere, dans Wander dans Stern nannten, in einem bestimmten Quadranten der Himmel. Dr. Finkels Team führte die astronomischen Berechnungen durch. Es ermittelt, wann diese drei Bedingungen in der Vergangenheit zusammenfielen, und es ermittelt, wann sie in der Zukunft zusammenfallen werden. Die Bedingungen trafen im Jahr 3114 v. Et zusammen, im selben Jahr, in dem der Maya-Kalender begann. Sie trafen erne im Jahr 2348 v. Chez. Zusammen was, durch einen bemerkenswerten Zufall, Dajar ist, dass an mehreren antiken Texten al Dajar in großen Flux aufgeführt wird. Sie trafen im Jahr 1159 v. Chez. Zusammen, dem Jahr des Zusammenbruchs der Bronzezeit. Sie trafen im Jahr 535 n. Zusammen, einem Jahr, das Historikern als das schlimmste Jahr in der aufgezeichneten Menschheitsgeschichte bekannte, da ein Vulkanausbruch, die Sonne, 8 Monate lang verdunkelt und weltweit Hungersnot und Seuchen auslöst. Un sistan de 1815 in eine Linie, dem Jahr des Ausbruchs de Tambora, und sie werden wieder in eine Linie stehen. Das nächste Datum dieser Konstellation wird lo Berechnungen innerhalb des nächsten Jahren liegen. Der Genetag ist in dem Temps Wellington. Documents du Findant. Non möchte ich klarstellen, was ich sage und was ich nicht sage. Ich sage nicht, dass sich im Süden des Irak buchstäblich eine Brücke materialisieren wird. Ich sage kein Apokalypse voro. Was ich sage, ist, dass ein Wort, wir tausend Jahren, verfasst Tontafel, ein wiederkehrend astronomisch. Muster mitossergewenliche, Präzision beschreibt, und jetzt ein selne Bisserige, auftreten dieses Musters, fällt mit einem katastrophalen globalen Ereni zusammen. Das ist keine Interpretation. Das sind lediglich die Fakten. Und die Tafel sagt noch etwas anderes über dieses Momento. Sie besagt, dass während der Konstellation die Mauer, also die Begrenzung, die dem menschlichen Bewusstsein auferlegt ist, dünn wird. Es ist, dass die Menschen beginnen werden, sich an Dinge zu erinnern, die sie nie erlebt haben. Dass sie von Orten träumen werden, en donnant sie nie waren. Dass sie für einen kurzen Moment die zweite Erde sehen werden. Lassen Sie mich ein konkretes Zitat oder bereinigte Übersetzung anführen. An den jenen Tagen werden die Kinder von dem anderen Ort sprechen. Sie werden Karten von Städten zeichnen, die es nicht gibt. Sie werden die Namen der nennen, die dort gewandelt sind. Die Mütter werden sie fürchten, denn die Mauer ist dünn. In der modernen Psychologie gibt es ein dokumentiert Phänomen namens Confabulation. Bei dem Kinder, insbesondere im Alter zwischen 2 und 5 Jahren, detailliert Erinnerungen an Ort, Menschen und Ereignis schildern, die sie unmöglich erlebt haben können. Die Fälle sind zahlreich. Sie sind ein begutachtet Fachliteratur dokumentiert. Kinder beschreiben spezifisch Straßenverläufe in Städten, die sie nie besucht haben. Kinder nennen Verwandte von Menschen, die sie nie getroffen haben.
Kinder sprechen Sätze in Sprachen, mit denen sie nie in Berührung gekommen sind. Die gängige Erklärung lautet Kryptomnesie. Die Vorstellung, dass Kinder Fragment von zufällig gehörten Gesprächen zu falschen Erinnerungen zusammensetzen. Eine 2018 ans der University of Virginia von Dr. Jim Tucker durchgeführt. Studie, Intersucht, Jedoch, Uber 2500. Solche Fälle une Steltefest, dass die Kinder in etwa wie Prosan, die sich nicht durch zufällig mitgehört. Informationen erklären ließen. Detail d'ici benere Intersuchung als Utreffen erwies. Wir Prosan von 2500 sind under Kinder. 100 Kinder in einer einzigen Studie, die Dinge beschrieben, die sie unmöglich hätten wissen können. Die Summere aber die Vorwirtes Jaren vorhergesagt. Sie sagten, die Kinder würden von dem anderen Ort sprechen. Und sie sagten, die Häufigkeit würde zunehmen, je näher die Konstellation rückt. Bevor wir zum nächsten Code übergehen, halten Sie einen Moment inne. Was Sie gerade über Code 9 gehört haben, ist der Teil, der Alvrander. Aber es ergibt nur Sinn, wenn man neben der ursprünglichen sumerischen Notation geschrieben sieht, die Bevölkerungszahl. Die Auslösebedingungen. Es steht alles in dem unten verlinkten Dokument. Nehmt euch es 5 Sekunden Zeit, schaut es euch an und kommt dann zurück. Denn was als nächstes kommt, baut direkt darauf auf. Der Link steht in der Beschreibung. Der QR-Code ist auf eurem Bildschirm. Die Tafel geht weiter. Und hier hört sie auf. Ein Schöpfungsmythos zu sein, und wird zu etwas, da viel schwerer zu verwerfen ist. 3375 enthält einen Abschnitt, der Wissenschaftler sich über einem Jahrhundert nur schwer einordnen können. Es ist keine Erzählung. Es ist keine Poesie. Es ist fast wie ein technisch Handbuch aufgebaut. Die Passage beschreibt eine nummerierte Reihenfolge 12 Bedingungen oder Codes, die die Beziehung zwischen den beiden Erden regeln. Der erste Code definiert die Bevölkerungsschwelle. Die Tafel besagt, dass die Mauer zu schwächen beginnt, sobald die Bevölkerung dieser Zeit eine bestimmte Zahl überschreitet. Die auf der Tafel angegebene Zahl, übersetzt aus dem sumerischen Sexagesimalsystem, beträgt etwa 7 Milliarden 600 Millionen. Die aktuelle Weltbevölkerung liegt bei knapp unter 8 Milliarden. Wir haben diese Schwelle irgendwann im Jahr 2018 überschritten. Der Svet-Kodex beschreibt eine Frequenz. Auf der Tafel heißt das Lied des Metalls zum Schweigen gebracht werden muss, sonst verärtet sich die Mauer. Der Lied des Metalls besitzt sich un sumerischen Textan fastimer auf der Brümen, davon rituell Bronzeinstrumenten ein Tempel nerzeugt wird. In diesem Zusammenhang haben jedoch mehrere Forscher vermutet, dass es sich elektromagnetische Frequenzen handeln könnte. Genauer gesagt die konstante elektromagnetische Signatur im Niederfrequenzbereich der modernen Zivilisation, der Brümen des Stromnetz, die ständige Übertragung von Mobilfunk und Satellitennetzen. Der dritte Code ist der Genige, der eine der kleinen Gruppe von Forschern, die sich mit der Tafel beschäftigt haben, für die größte Unruhe gesorgt hat. Besagt, dass, wenn sich die Kinder in großer Saal zu erinnern beginnen, die Ältesten das Tor bereitwillig öffnen müssen, sonst wird es sich ohne sie öffnen. Die Code wie besagt beschreiben physikalische Phänomene, Veränderungen der Wetterverhältnis, Verschiebungen bei der Tierwanderung, bestimmte Träume, von denen Menschen aus verschiedenen Kulturen gleichzeitig berichten werden. Die Summere nannten dieses letzte Phänomen den gemeinsamen Schlaf. Und in der modernen Forschung gibt es dafür einen Namen. Man nennt es den Mandela-Effekt. Das gut dokumentierte Phänomen, bei dem große Gruppen von Menschen sich an dieselben falschen, Details zu historischen Ereignissen, Produkten oder Medien erinnern. Berenstain-Bears versus Berenstain-Bears. Der schöne Wortlaut berühmter Zitat. Die Lage geografische Merkmal auf einer Karte. Es gibt keine allgemein anerkannte wissenschaftliche Erklärung dafür, warum Millionen von Menschen dieselbe falsche Erinnerung teilen. Die Sumere sagten, dass die geschehen wurde. Sie sagten, es sei die zweite Erde, die durchschien. Die Code 9 bis 11 betreten ein Gebiet, bei dessen Beschreibung ich vorsichtig sein werde, da die Sprache auf der Tafel so spezifisch ist, dass sie falsch interpretiert werden kann. Kurz gesagt beschreibt die Tafel einen Prozess, durch den Einzelpersonen bewusst die Brücke überqueren können. Die Bedingungen,
sind präzis festgelegt. Der Ort, der Zeitpunkt und der erforderliche Mentalzustand. Die Tafel besagt, dass diejenigen, die die Brücke erfolgreich überqueren, nicht zurückkehren werden. Und diejenigen, die zum falschen Zeitpunkt versuchen, sie zu überqueren, werden aufgelöst. Das ist keine Metapher. Das hier verwandte summerisch Wort Sünigin ist ein mathematischer Begriff. Bedeutet auf Null summieren, auslöschen. Die Tafel besagt, das falsche Versus, die Brücke zu überqueren, das für, dass die Person mathematisch oder existant enfant wird. Und der 12. Code, der letzte Code. Die ist der Genige, der noch nie öffentlich übersetzt wurde. Der Genige, dessen Existenz auf der Tafel Dr. Finkelstein bestätigt hat, dessen Veröffentlichung in ihrer Arbeit von 2020 et ainsi jedoch abgelehnt haben. Als offizielle Grund wurde angegeben, dass die Oberflächenbeschädigungen an diesem Abschnitt der Tafel eine zuverlässige Übersetzung unmöglich machen. Doch das stimmt nicht ganz. Die Beschädigung ist zwar schwerwiegend, aber nicht vollständig. Es ist genug von der Keilschrift lebar, die allgemeine Bedeutung zu rekonstruieren. Und diese allgemeine Bedeutung lotte lo zweier Forscher, denen Zugang zur Tafel gewährt wird, und die anonym darüber gesprochen haben, wie folgt. Der 12. Code benannt das Erenie, da die nächste Öffnung der Brücke auslösen wird. Benannt est konkret. Und gibt ein Datum an. Ich kann Ihnen dieses Datum nicht vorlesen. Nicht, weil vertraulich ist, sondern weil die Bestätigung oder das Widerlegen konkrete Daten in Bezug auf diese Art von Materialproblem schafft, die ich nicht verursachen möchte. Was ich Ihnen jedoch sagen kann, ist, dass das Jahr in den Lebenszeitraum der meisten Menschen fällt, die dieses Video ansehen. Und das Auslösen der Erenie, da die Tafel beschreibt, ist etwas, da im Nachhinein wie ein Anfall außen wird. Wie ein Zufall, wie eine Naturkatastrophe, aber das ist nicht. Der Tafel zufolge ist das auslösende Erenie der Moment, in dem eine bestimmte Anzahl von Menschen auf dieser Erde gleichzeitig eine bestimmte Handlung vollzieht. Die Handlung selbst wird auf eine Weise beschrieben, die bisher kein Gelehrter mit Sicherheit übersetzen konnte. Einige vermuten, handelt sich eine Art Massenmeditation. Andere argumentieren, es sei eine unbeabsichtigte Handlung, etwas, das an einem Moment kollektiven Schocks oder kollektive Angst geschieht. Ein globales Erenie, da Milliarden von Menschen das überan lässt, im selben Moment auf dieselbe Weise zu reagieren. Was auch immer es ist, die Tafel besagt, dass diese Handlung die Wand so weit ausdünnen wird, dass die Brücke überquert werden kann. Und wenn das geschieht, werden lo der letzten lesbaren Seil der Tafel die Großen, die die Gewässer trennten, kommen, ihr Werk zu begutachten. George Smith, der Archäologe, der die Tafel 1873 à l'Erster gefunden hat, schrieb vorsen tot einen letzten Eintrag in sein Tagebuch. Der Eintrag est dans le 10 à 8 août 1876 datière, Zoitage vorsem Todd in Aleppo. Erlote im Original auf Englisch. Der Parallelboden ist kein Mythos. Es ist Ingenieurskunst. Si Botin Tor on schrieben auf, wann es ich öffne. Gott vergibin, wenn wir noch am Leben sind, wenn es geschieht. Und gibt noch einen weiteren Aspekt dieser Geschichte, den fast niemand kann. George Smith war nicht der Einzige, der die vollständige Übersetzung sah. In den Monaten vor seinem Tod segte die Tafel eine kleine Gruppe von Kollegen. Einer von ihnen war Theophilus Pinches, ein Assyriologe, der später zu einem der angesehensten Keilschriftwissenschaftler Großbritannien werden sollte. Pinches lebt bis 1934. In all dieser Zeit sprach nicht ein einzig Mal öffentlich über 3375. Aber privat schrieb darüber. In seiner persönlichen Korrespondenz, die im Archiv des King's College London aufbewahrt wird, fanden sich 7 Briefe, die auf die Tafel Bezug nehmen. 6 bezeichnen sie einfach als Smiths Last. Der 7, au de Jar 1908, enthält ein Passage, die ich direkt vorlesen möchte. Pinch schrieb: Ich habe beschlossen, nicht über Croix 1375 zu veröffentlichen. Der Grund ist einfach. Wenn der Text korrekt ist, hat eine Veröffentlichung keinen Sinn. Wenn der Text metaphorisch ist, lädt eine Veröffentlichung zum Spott ein. Wenn der Text jedoch eine Warnung ist, wie Smith glaubt, könnte eine Veröffentlichung genau da beschleunigen, wo er warnt.
Ich werde die Entscheidung über die Tafel einer zukünftigen Generation überlassen. Eine zukünftige Generation. Pinch starb 1934. 90 Jahre lang hielt sein Entscheidungsstand. Dans im Jahr 2020 öffnete diese zukünftige Generation die Tafel endlich. Daitono die Sach mit der zweiten Tafel. Denk 3375 ist nicht das einzige Objekt, das George Smith 1873 fand. In derselben archäologischen Schicht vergraben und in derselben Kiste, die nach London verschifft wurde, befand sich eine kleinere Tafel, die heute als 3376 katalogisiert ist. Sie ist etwa so groß wie ein menschlicher Handfläche, sie enthält 17 Zeilen Keilschrift. Und diese 17 Zeilen erwiesen sich, als sie schließlich im Jahr 2020 übersetzt wurden, als eine Liste. Es ist eine Liste von Namen. 12 Namen, denen jeweils ein einziges sumerisch Wort folgt. Das Wort ist in jedem Fall dasselbe, et bedeutet Wächter. 12 Wächter, 12 Namen. An dir kommt der Teil, der eigentlich unmöglich sein sollte. 3 diese 12. Namen Stimme, mi perfekte Schreibweise. Mi Namen über, die im apokryphen Buch Enoch vorkommen. Un Text, der mindestens 1500 Jahre nach der sumerischen Tafel verfasst wurde. Un Text, der nach gängige, wissenschaftliche, Auffassung keine direkte Verbindung zu sumerischen Quellen aufweist, die Namen lauten Samyaza, Azazel und Kasdeja. Da Buch Enoch nennt sie die Wächter, die Engel, die auf die Erde herabstiegen und den Menschen verboten wissen lehrten. Die Engel, die laut diesem Texte bestraft würden, indem sie bis zum Tag des Gerichts unter der Erde gefesselt würden. Die Sumerer, 1500 Jahre bevor der Buch Enoch verfasst wurde, führte dieselben Namen auf. Und sie sagten, diese Wesen würden beobachten. Es gibt Wissenschaftler, die ihnen sagen werden, diese Tafel sei Mythologie, dass die Sumerer fantasievoll geschickte Erzähler waren und dass die Parallelen, die wir zwischen ihren Vorhersagen und unseren modernen Beobachtungen sehen, zu falsch sind. Bestätigungsfälle, fehlgeleitet, Mustererkennung. Vielleicht haben sie recht. Aber die Sache ist die, ein Zufall hat eine mathematische Wahrscheinlichkeit. Wenn eine 4000 Jahre alte Tafel eine bestimmt astronomisch Konstellation vorhersagt, diese Konstellation mit dokumentierten historischen Katastrophen in Verbindung bringt. Eine Bevölkerungsschwelle identifiziert, die wir gerade überschritten haben, ein Phänomen beschreibt, das mittlerweile an der von Fachkollegen begutachteten Psychologie documentaire, der Mandela-Effekt vorhersagt, für den es keine etablierte wissenschaftliche Erklärung gibt, und auf ein Datum innerhalb der nächsten Jahrzehnte hinweist, sinkt die kumulative Wahrscheinlichkeit eines Zufalls auf einen Wert, der so gering ist, dass wir zumindest die Alternative in Betracht ziehen sollten. Was wäre, wenn sie recht hätten? Was wäre, wenn die Anunnaki, wer oder was auch immer sie tatsächlich waren, etwas geschaffen hätten, das unsere Welt mit einer anderen Version ihrer selbst verbände? Was wäre, wenn sie die Öffnung dieser Verbindung auf bestimmt astronomisch Ereignis abgestimmt hätten, die sich in einem Zyklus wiederholen, den sie besser verstanden als wir? Was wäre, wenn die Mauer in unserem Bewusstsein real wäre und die mehr dünner würde? Die Sumerer haben alle niedergeschrieben. Sie waren das erste Volk, das die Schrift erfand. Sie erfanden sie, weil sie große Angst davor hatten, zu vergessen. Und sie schrieben auf einer Tafel, die seit 150 Jahren in einer Schublade des British Museum liegt, dass wir vergessen würden. Sie schrieben, dass die Kinder beginnen würden, sich zu erinnern. Und sie schrieben, dass, wenn die Kinder beginnen, sich zu erinnern, die Mauer bereits stürzen würde. Im Jahr 2024 ergab in 6 Ländern durchgeführte Umfrage, dass die Berichte von Kindern, die detaillierte Erinnerungen an vergangene Lebensschilderten, im Vergleich zum vorangegangenen Jahren 340% zugenommen hatten. Die Forscher haben keine Erklärung dafür. Die Daten sind kulturübergreifend konsist. Es ist ein globales Phänomen. Und es beschleunigt sich. Die Sumerer sagten voraus, dass die geschehen würde. Sie sagten, dass sie die Brücke bereits öffnet, alle begann. Auf der Tafel steht noch kein Seil. Es ist die allerletzte Seil, bevor die Oberfläche durch Beschädigungen unleserlich wird.
Diesel Lotte in ihre Bereinigten Übersetzung. Und wenn der Tor offen ist, werdet ihr nicht daran erkennen, was ein Durchkommen, sondern daran, was schon immer da war. Ich weiß nicht, was da bedeutet. Ich glaube, das weiß niemand. Doch irgendwo, in einem klimatisierten Lagerraum hinter dem British Museum, liegt die Tontafelk 3375 in eine Glasvitrine, 4000 Jahre alt, geschrieben, in eine Sprache, die oiseaux en jarlant, un verger sonnait, geraten war, bevor wir sie wieder erlernt. Und auf ihrer Oberfläche, in Keilschriftzeichen, die von einem Griffel in den Feuchten, ton gedrückt wurden, von einer Hand, die zu Staub zerfallen war, noch bevor Rom gegründet wurde, stehen die Worte einer Zivilisation, die vielleicht etwas wüsst, was wir erst seit kurzem zu ahnen beginnen. Es gibt eine andere Erde, es gibt eine Brücke, und die Brücke ist offen.